Das nächste Gutzel darf bei keiner meiner Auftritte fehlen. Und zwar hat das Gutzel einen starken Stuttgarter Bezug. Und es geht um den Popser. Kennen die meisten Wohngegend in Stuttgart, gibt es auch Haltestellen. Und es ist Halbhöhenlage und eher exklusiv, eher teuer. Und an diesem Popser, an diesem Wohngebiet wohnen überwiegend reiche Leute, so unter anderem auch das Ehepaar Mahle. Das Ehepaar Mahle wohnt am Popser, haben einen Haufen Geld, aber haben das Problem, sie können keine Kinder kriegen. Jetzt probieren sie alles, was mit ihrem Geld machbar ist, um diesem Umstand Abhilfe zu schaffen. Sie fliegen nach Amerika zu Spezialisten, sie bemühen Wunderheiler, Hypnose, Akupunktur, bringt alles nichts, können keine Kinder kriegen. Also entschließen sie sich eines Tages, einen Jungen zu adoptieren aus Jamaika, und weil sie am Popser wohnen, nennen sie ihn Bob, also heißt der Bub Bob Mahle. Ist ja klar. Auf so einen Scheiß müsst ihr erst mal kommen. So, dieser Bob Mahle wächst also bei seinen Pflegeeltern auf, alles läuft eigentlich gut, ist ein gescheiter Kerl, macht Abitur und dann bringt ihn sein Vater, der Mahle Senior, unter am Stuttgarter Rathaus, da hat er ganz gute Verbindungen und der Bob Mahle macht dort eine Ausbildung zum Verwaltungsfachwirt. Jetzt können Sie sich vielleicht vorstellen, jamaikanische Gelassenheit gepaart mit schwäbischer Beamtendynamik. Da ist eher ein wohlbedachtes Arbeiten angesagt. So, und so erzählt das nachfolgende Gutzle auch eine zwar fiktive, aber nicht völlig unrealistische Beschreibung einer Arbeitsplatz-Alltagssituation im Stuttgarter Rathaus von dem Bob Mahle. Donum und Donai, Donum und Donai, Donum und Donai, Donum und Donai, so wie immer, wenn nichts Besonderes ist. Gang ich morgens rein in mein Rathaus, hab Brezel und einen Tee, sitz erst mal noch und lese in Ruhe mein Bild. Da klopft's an der Tür, von außen laut, der Tag ist hell. Rein kommt er als Weible, sie sagt, sie sucht den Weg. Da kannst du auch nicht so sein und ich sag zu dem Weible, da gehst Donum und Donai, Donum und Donai, sag nicht zu dem Weible, da gehst Donum und Donai.